Mittelstand auch propagiert wird oder angeboten wird. Aber das wird mit Sicherheit nicht so bleiben. Wenn Sie sich heute Lösungen anschauen, wie sie zum Beispiel von Salesforce.com angeboten werden, dann ist das eine klassische Cloud-Anwendung, mit der Sie die komplexesten CRM-Anforderungen abbilden können. Wenn Sie sich eine NetSuite anschauen, können Sie komplexe ERP-Anforderungen abbilden. Selbst eine SAP bewegt sich ja in diese Richtung mit ihrem Business by Design. Das ist zwar für den Mittelstand angedacht, aber selbst hier haben sie relativ starke Individualisierungsmöglichkeiten. Mit Sicherheit wird auch, was das Dokumentmanagement betrifft, der Weg dorthin gehen. Das heißt, wir werden die Flexibilität, die wir heute on-premise anbieten, die werden wir morgen in der Cloud anbieten oder anbieten müssen. Da führt für mich kein Weg dran vorbei. Natürlich sind wir ein Stück weit technologisch noch nicht so weit. Da muss noch einiges noch technologisch passieren. Es muss noch einiges passieren, dass die Lösungen besser miteinander kommunizieren können, die Integration der Anwendungen und untereinander, also der Cloud-Anwendungen untereinander, die muss noch vollzogen werden, aber auch die Integration zwischen On-Premise-Anwendungen und Cloud-Anwendungen. All das muss noch passieren, das ist klar, aber da geht der Weg eindeutig hin und aus unserer Sicht, aus der Sicht von DocuWare, ist das nur eine Frage der Zeit, wann es so ist. Auf jeden Fall werden wir uns auch dafür rüsten, dass in 5 bis 10 Jahren von jetzt die überwiegende Mehrheit der Unternehmen ihre Lösungen über die Cloud oder im Service-Modell nutzen werden. Das zumindest ist unsere Überzeugung. Ja, also zunächst mal ist es auch Definitionsfrage. Das, was häufig als Private Cloud bezeichnet wird, wurde vor 2 Jahren noch als Outsourcing bezeichnet. Ja? Und Outsourcing machen wir alle schon seit 15 Jahren, sind wir mal ehrlich. Ja? Und das geht mit unser aller Lösungen funktioniert das. Typischerweise hat man die Serverkomponenten an dem Rechenzentrum und man hat irgendeinen Client installiert, der lokal arbeitet und mit dem Rechenzentrum verbunden ist. Größere Unternehmen haben das sehr gerne gemacht, machen das sehr gerne. Das ist nicht das, was man unter Cloud-Fähigkeit versteht, weil im Endeffekt geht es schon darum, dass der Kunde nicht wissen muss, wo ist meine Software installiert, wo läuft sie. Er muss sich vielleicht aus gesetzlichen Gründen, muss er wissen, wo seine Dokumente liegen. Das ist aber eine vielleicht auch etwas archaische deutsche oder europäische Sichtweise. Also das macht eigentlich Cloud aus, dass er sich darum nicht kümmern muss und dass er natürlich ein anderes Bezugsmodell, ein anderes Billing-Modell hat. Das müssen wir ganz ehrlich zugeben. Ja, ich kann heute nicht eine Lösung, die über 20 Jahre gewachsen ist, als On-Premise-Lösung hervorragend funktioniert und großen Leistungsumfang hat, einfach nehmen und in die Cloud stellen. Das kann ich outsourcing-mäßig machen, aber ich kann sie nicht, kann ich sagen, ist cloudfähig. Damit eine Lösung cloudfähig ist, brauche ich zunächst mal einen Browser-Client oder ich brauche einen Client, der sich extrem einfach automatisiert installieren lässt, wenn ich dann tatsächlich eigene Client-Technologien brauche. Das haben wir alle zwar, aber nicht vollumfänglich. Den vollen Leistungsumfang entwickelt die meiste Software heute nach wie vor mit gewissen Windows-Clients oder nativen Clients. Des Weiteren, davon haben wir auch gesprochen, müssen die Lösungen skalierbar sein. Sie müssen mandantenfähig sein, multi-tenant-fähig, wie die Amerikaner so schön sagen. Das ist der nächste Schritt. Dann, und jetzt geht es ja noch einen Riesenschritt weiter, selbst wenn die Software das ist, muss ich mir Gedanken machen über mein Billing-Modell. Und das Billing-Modell muss natürlich einfach sein für die Menschen. Die wollen ja nicht pro Transaktion bezahlen oder pro Nutzungsintensität, was sie im Vorfeld überhaupt nicht abschätzen können. Hier liegt eine der Herausforderungen für uns als Softwareanbieter, weil wir schlicht und ergreifend oft noch gar nicht genau absehen können, wie viel Rechenlast erzeugt denn zum Beispiel welche Nutzungsform unserer Software. Aber von dieser Rechenlast umgekehrt hängen die Kosten ab, die wir im Rechenzentrum haben. Wenn ich heute zu einem großen Cloud-Anbieter wie Amazon oder Microsoft gehe, da rechnen die tatsächlich per Transaktion ab. Ich weiß ja gar nicht, wie viele Transaktionen meine Software verursacht. Das wissen die allerwenigsten. Oder noch weniger weiß ich, wie viele Transaktionen dann tatsächlich meine Kunden benutzen, die eigentlich nur pro Monat, pro User oder vielleicht noch pro Gigabyte abrechnen. Tatsächlich noch einige Schritte erforderlich. Wenn Sie mich heute fragen, wo wir als DocuWare stehen, wir haben vor einem guten Jahr unsere ersten Services angeboten. Das war das, was
man auch als Software Plus Service hätte bezeichnen können. Das heißt, wir haben auf der einen Seite On-Premise-Lösungen, haben gesagt, du kannst jetzt deine Archive auch sozusagen bei uns in der Cloud betreiben, kannst du synchronisieren. Die Nachfrage danach war sehr gering, muss man ganz klar sagen. Wir haben genau einen Kunden gewonnen für diese Lösung. Ich muss aber auch sagen, wir haben unsere Angebote insgesamt nicht sehr attraktiv gestaltet, weil es hier natürlich auch immer ein gewisses Risiko gibt, dass man das Cloud-Geschäft mit dem On-Premise-Geschäft kannibalisiert, was man ja auch nicht tun möchte, insbesondere wenn man aus der traditionellen Softwarewelt kommt. Jetzt werden wir den nächsten Schritt gehen. Wir werden in etwa 1 bis 2 Monaten werden wir sozusagen die nächste Stufe anbieten, mit der man dann etwa 60 bis 70% des Funktionsumfangs, den wir heute on-premise anbieten können, in der Cloud nutzen kann. Warum nicht 100%? Weil wir einfach mit der Entwicklung auch noch nicht so weit sind, unserer Web-Client-Technologie. Da fehlen halt einfach noch einige Dinge, die gemacht werden müssen.